السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता से von der letzten Jumma an, sagte so, hatte ich bereits erklärt, in Bezug auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass in Pakistan am Geburtstag des Propheten verschiedene Versammlungen stattfinden. Und wir wissen aus vergangener Erfahrung, dass auch dieses Jahr es möglich war, dass in Bezug auf die Charakterzüge des Propheten sehr wenig gesprochen wird, aber über den heißen Messias a.s. und die Jamaat Ahmadiyya sehr, sehr viel Tyrannei und Botschaft des Zwist und verbreitet wird. Insbesondere was Rabwa als Ort angeht. Als dann die Reports angekommen sind, ist genau dies geschehen. In Rabwas Straßen gab es verschiedene Demonstrationen und alle haben dort die Freiheit, alles zu sagen, was sie möchten. Die Ahmadis haben aber nicht mal die Erlaubnis, den Namen Gottes oder den Namen des Propheten in den Mund zu nehmen. Das ist die Arbeit der Gelehrten, sagt Hazur, und möge Allah diesem Volk milde walten lassen und mögen sie erkennen, schlecht gegenüber den verheißenen Messias zu sprechen oder auch Beleidigungen auszusprechen. Das ist deren Praxis seit längerem. Aber wir wissen, dass diese Feindschaft uns nicht zurückwerfen kann. Im Gegenteil, wir wissen nämlich aus Erfahrung, dass jede Feindschaft uns nach vorne bringt und unsere Entwicklung noch weiter beschleunigt. In diesem Zusammenhang, sagt Herr Suriak, das möchte ich einige Abschnitte aus den Schriften des verheißenen Messias a.s. euch allen vorlegen. In diesen Schriften wird die Liebe und Hochachtung des verheißenen Messias gegenüber dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aber auch sein Respekt und sein Ehrgefühl, was auch verletzt werden kann, wenn andere dagegen vorgehen, zum Ausdruck kommt. Auf der einen Seite sind das diese Feinde der Jamaat Ahmadiyya,
die die Spott über ihn treiben, und auf der anderen Seite ist der verheißene Messias, Islam, der die Schönheit, die Majestät und den Glanz des heiligen Propheten Muhammad sallam präsentiert. Der verheißene Messias, Islam, erklärt, dass die Wahrheit darin besteht, dass herausragend in Bezug auf alle Propheten der große Prophet ist, durch dessen Hand das Unheil von dieser Welt genommen wurde und der die Einheit Gottes wieder auf der Erde einrichtete und der mit Beweisen und Argumenten all die Schwächen der vorhergegangenen Glaubensrichtungen ausmerzte und ausräumte und die wahre Form und das wahre Wissen über die Erlösung den Menschen heute präsentiert hat. Mit diesem Beweis, was der Profit dessen ist und was der Zugewinn durch ihn ist. Daraus können wir auch seine Stellung bestätigt sehen. Das Buch des Himmels ist Zeuge und alle Menschen, die Augen haben können, sehen, dass dieser Prophet herausragend gegenüber allen anderen Propheten ist, und das ist der Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Friede und Segen Allah sein auf ihm. Das ist ein Abschnitt aus Barain Ahmadiyya. Dann in Bezug auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und seine Charakterzüge, sein moralisches Niveau. Diesbezüglich berichtet der verheißene Messias, dass Hazrat Musa in Bezug auf seine moralische Stellung in dem Volk Israels herausragend war. Und es war in dem Volk der Bani Israel niemand anderes, der seine Stellung annehmen konnte. Er war von allen anderen Propheten herausragend, so wie es in der Tora heißt, dass Moses von allen Menschen, die auf der Welt zu dem Zeitpunkt lebten, heiliger und erhabener gewesen ist. Diese Worte wurden nicht benutzt für irgendeinen anderen Propheten, außer für Moses a.s. selbst. Aber die Rolle des Siegels der Propheten und so wie es beschrieben wird im Koran ist tausendfach größer als die Stellung des Propheten Moses a.s. Es wird im Koran erklärt, dass alle Eigenschaften, die in den Propheten zu finden waren, versammelt in einem Propheten gefunden. Und es heißt, du bist auf dem Khuluq al-Azim, du bist besonders herausragend, was auf arabischer Sprache heißt, dass es an das Extreme grenzt. Wenn man sagt, dieser Baum ist Azim, dann heißt das, dass soweit auf der Welt es möglich ist, Bäume auszumessen und in ihrer Stellung, in ihrer Schönheit zu bewerten, dann ist dieser Baum, der Azim ist, herausragend und besonders. Und all die höchsten Formen der moralischen Eigenschaften, die der menschlichen Seele zuteil werden können, die finden wir in unseren Propheten Muhammad Mustafa wieder. Es ist genau ein Hinweis genau auf den Punkt, wo es heißt, Wakana Fadlullahi Wakana Alayka, dass auf dich die meisten Segnungen Allahs sich versammeln. In Subur Kapitel 45 wird genau das bereits bestätigt, wo es heißt, Gott, der dein Gott ist, hat dich aus Freude verbessert oder herausragend gemacht. Das ist auch aus dem Buch Barain Ahmadiyya herausgenommen.
und die besondere Form des Lichtes, die den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuteil geworden ist. Darüber beschreibt der verheißene Messias, dass diese Form des Lichtes nicht in den Sternen, im Mond, weder in der Sonne noch in den Meeren und Flüssen der Erde zu finden war. Es war nicht in den Edelsteinen, in den Diamanten und in den Perlen zu finden. Dieses Licht war nur in den vollkommenen Menschen zu finden und dessen besonderer, herausragender, aus denen die besonderste und herausragendste Person der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist. Dieses Licht wurde einem Menschen gegeben und allen, die sich in seiner Farbe, in seiner Art und Weise färben, auch sie haben von diesem Licht was abbekommen. All diese Eigenschaften finden wir in dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der unser spiritueller Führer ist, der uns leitet, der unser Hadi ist, wieder. Also liest ein längeres Dua auf Arabisch. Sag ihnen, dass mein Gebet und meine Anbetung und in meiner Anstrengung, in meinen Opferbereitschaften, mein Leben, mein Sterben, all das nur für Gott ist und auf seinem Weg ist. Das ist der Gott, der Herr über alle Welten ist, der keinen zweiten hat. Und ich wurde dazu aufgefordert, dass ich der erste Muslimin bin und Abdulul Muslimin bin. Und seit Erschaffung der Welt gab es noch keine andere Person, die so besonders war wie ich. In diesem Zeichen finden wir all die Antworten für die Menschen, die die Ansicht haben, das bedeutet, dass all die Verantwortungen, die dem Menschen zugekommen sind und die Pflichten und die Verantwortungen, die dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuteil geworden sind, sich insoweit decken, dass sie die vollkommenste Form sind von dieser Verantwortung und dem Gerechtwerden dieser Verantwortung. Wenn wir die ältesten Hadithe herannehmen, da hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, wir wissen nicht, ob dieses Hadith richtig ist, dass man den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht über Jonas, den Propheten alaihi stellen soll. Aber es war letztlich auch die Eigenschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sich nicht herausragend zu präsentieren. Und wenn in einer Situation er das so erwähnt hat und wie sehr ist es von Falschheit geprägt, auf Grundlage von solchen Hadithen seine Stellung bewerten zu wollen, wo Allah ihn zum Awwalul Muslimin erklärt hat und von allen verantwortungsbewussten Menschen ihn zum Anführer dieser gemacht hat. Die Verantwortung Allah gegenüber ist hiermit gemeint. Und kann
im Anschluss dessen derjenige, der an den Koran glaubt, in der Stellung des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam irgendwie Zweifel haben? Den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat Allah die höchste Stellung gegeben. In Farsi gibt es dazu einen Gedichtvers. Das Musa und Isa sind aus deiner Gruppe und alle sind auf diesem Weg nur, weil du auf diesem Weg bist. Es bedeutet, dass Allah, der Allmächtige, zu seinen Propheten gesagt hat, mein Weg ist derjenige, der wahre und richtige Weg ist. Folgt diesem Weg. Lasst euch nicht beirren auf anderen Wegen, weil diese euch von Allah entfernen. Und wenn ihr Liebe gegenüber Allah empfindet, dann folgt mir. Folgt dem, was ich mache. Dann wird Allah auch euch lieben und all eure Sünden euch vergeben. Es ist mir aufgefordert worden, dass ich all mein Leben Allah widme und so mich darin wiederfinde, wie Allah es von mir haben möchte. Und dass ich genau zu demjenigen werde, der auf seinem Weg ist. Ich habe all das, was ich hatte, meine Person, mein Hab und Gut, alles Allah gewidmet. Es ist nichts mehr von mir. Das ist die Stellung letztlich des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und sehen Sie heute die Feinde, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat die Rahma, die Gnade Allahs auf der Welt gebracht, aber diese Menschen heute sehen Feindschaft und Zwist. Das war ein Abschnitt aus einer Kamalat Islam, Spiegel der Schönheit. Unter Betrachtung dieses Hintergrunds sagt der Kaiser Messias, dass es nicht drei verschiedene Gottheiten oder Götter sind, der Gott der Bani Israel von Moses, Jesus und Mohammed. Und Moses Gott, beziehungsweise damals die Botschaft war für den Zeitpunkt der Menschen, die zu dem Zeitpunkt gelebt haben. Und aus dem Leben von Hazrat Isa, Jesus a.s. wissen wir, dass seine Botschaft für die Völker des Judentums, die zu dem Zeitpunkt lebten, bestimmt war. Und die Tragweite dieser Botschaft war begrenzt auf diese Gruppe in dieser Zeit. Und anschließend wurde die Offenbarung versiegelt für diese Menschen. Deswegen ist auch das Neue Testament bzw. die Bibel insgesamt nicht ausreichend für die Rechtleitung und die Erlösung der Menschen, die später gekommen sind oder in einem anderen Land zu dem Zeitpunkt lebten. Die Bibel hat keine Rechtleitung für alle Gruppierungen. Wenn sie dies hätte, dann hätte die Bibel nicht die Botschaft enthalten, wie wir sie heute finden. Und auch selbst erfundene Fehler haben zu verschiedenen Fehlern im Glauben und Doktrinen geführt. Und die Einführung der Erbsünde und der Befreiung von der Erbsünde hat dazu geführt, dass die Christen sich von
Gott entfernt haben. Einerseits können sie dadurch nicht mehr die Offenbarung Gottes empfangen und auch im praktischen Sinne können sie durch die Erbsünde, durch den Glauben an die Erbsünde und dessen Befreiung durch Jesus a.s. haben sie sich vom wahren Glauben entfernt. Aber der Ort und die Zeit des Koran und die Botschaft des Koran ist vollkommen, weil derjenige, der das empfangen hat, der Khatamul Anbiya ist. Das bedeutet nicht, dass die anschließend später Menschen nicht mehr eine Rechtleitung erfahren werden, aber es heißt, dass ohne seine Bestätigung und ohne die Folgeleistung seiner Botschaft es zu keiner Offenbarung kommen kann. Und ohne ihn, außer ihm ist kein anderer Prophet Khatam, also ein Siegel der Propheten. Für jeden weiteren Propheten ist es notwendig, dass er in seiner Umma eingetreten ist und die Offenbarung Gottes ist durch ihn nicht gestoppt. Das Gesandtentum ist als solches durch ihn versiegelt bzw. gipfelt in ihm. Aber das Tor der Offenbarung ist nicht verschlossen. Und bis zum Ende der Zeit, bis zum Tag der Abrechnung, ist es festgelegt, dass derjenige, der nicht durch wahre Form der Folgeleistung von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu sich religiös betätigt, kann er nicht als erlöster Mensch betrachtet werden und auch keine Offenbarung bekommen, denn die kontinuierliche das feste Prophetentum ist durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam abgeschlossen, was gesetzbringend ist. Allerdings ist das Prophetentum im Silli-Zustand, im untergeordneten Zustand auch heute geöffnet und das Wissen Allahs kann deswegen von der Welt nicht, über Allah kann auf der Welt deswegen nicht erkalten. In keinem Hadith finden wir irgendwie auch nur einen Hinweis, dass nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Hadith oder so existiert, worin es heißt, dass nach ihm jemand ohne die Folgeleistung von ihm zum Prophetentum erlangen würde, das Prophetentum erlangen würde. Die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatten einen Eifer in ihrem Herzen für die Liebe zu Allah und haben eine Reinheit durch die Wirkung der Nähe des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren, dass sie bereit waren, wie Tiere sich schlachten zu lassen. Können wir solch ein Beispiel bei den Anhängern der früheren Propheten wiederfinden? Wir finden es auch nicht wieder in in der Zeit von Hazrat Musa oder Hazrat Isa, Jesus a.s. Nicht ein einziger war standfest gewesen. Sie waren nicht standfest auf ihrem Glauben und waren schwach in ihren Herzen. Aber die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu haben im Schatten des Schwertes ihre Bereitschaft erklärt, auch ihr Leben zu lassen. Was war es, das in ihnen diese besondere Form der Gottesfurcht entfachen ließ? Was hat sie so sehr verändert? In der Unwissenheit, in der Zeit der Jahiliya und der Unwissenheit waren sie irdische Insekten gewesen.
Aber nachdem sie diesen Propheten erkannt haben, wurden sie so von Allah zu sich gezogen, dass Allah sich in ihnen wiederfand. Der heilige Messias Islam sagt, ich kann bestätigen, dass in diesen Gefährten genau dieses Gefühl existierte und der scharenweise Eintritt der Muslime in diese Gemeinschaft der Muslime war, waren, war die Nachwirkung von den Gebeten und dem Vorbild der 13 Jahre in Mekka. Und der Boden Mekkas bebte vor diesem Wissen, dass auf ihm die Einheit Gottes verkündigt wurde. Dieses Licht der Rechtleitung, was wir in der arabischen Welt als erstes wiederfinden, und dann dieses Licht, welches sich dann von dort auf der ganzen Welt verbreitet hat, das waren die Gebete aus der Brust des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alle anderen Glaubensgemeinschaften und Glaubensrichtungen haben sich von der Einheit Gottes entfernt, außer der Islam. Das ist das Ergebnis der inbrünstigen Gebete des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Im Koran gibt es dazu einen Vers: Wirst du dich umbringen in deiner Trauer, dass diese Menschen nicht daran glauben, was du ihnen verkündest? In den früheren Propheten fand man diese Art der Trauer und diese Art des Mitgefühls für das jeweilige Volk nicht wieder. In der heiligen Persönlichkeit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam denken die Muslime heute oder erklären das heute durch ihre Taten, dass er nur für die Scharia gekommen ist. Aber es heißt, Ihdina Sirat al-Mustaqim, Sirat al-Lazina anamta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Und dieses Dua bestätigt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für mehr gekommen ist als nur die Errichtung dieser Scharia. Der Verse Messias al-Islam erklärt, dass zu dem Zeitpunkt, wenn die Botschaft Allahs auf der Welt verkündet wird durch den Propheten, dass auch Wunder geschehen, die jenseits der menschlichen Vorstellungskraft sind. Und diese Wunder sind durch Gott inspiriert. So wie das Wunder zum Zeitpunkt von dem Krieg in Badr, wo der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch eine Handvoll von Kieselstein oder Sand die Feinde angriff. Natürlich gab es eine Form eines göttlich geleiteten Unwetters, aber das kam im Anschluss. Jeder einzelne von den Gegnern wurde von diesem Wunder getroffen. Und deswegen gab es die Offenbarung Allahs, die wir im Koran wiederfinden, dass als du den Sand geworfen hast, dann hast nicht du geworfen, sondern ich, Gott, habe es geworfen. Und die menschliche Kraft hat dazu geführt, dass Allah seine Macht walten ließ.
Auch die Teilung des Mondes ist ein Wunder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Es war der Finger des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der ohne Dua dazu geführt hat, dass der Mond geteilt aussah. Sehr häufig hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch die Segnung seines Fingers Wasser dermaßen vermehrt, dass die geringe Menge des Wassers, die vielleicht für wenige Personen ausgereicht hätte, plötzlich für eine ganze Karawane ausgereicht hat. Und durch das Handauflegen auf ein wenig Brot war es möglich gewesen, dass den Hunger von tausenden Menschen zu stillen oder auch Milch dermaßen durch ein Wunder zu vermehren, dass alle davon trinken konnten. Er hat auch durch die Nutzung seines Speichels Brunnen, die salzig waren, zu Süßwasserbrunnen gemacht. Er hat auch Augen, die fast herausstachen aus dem Kopf, zurückgedrückt und der Mensch war wieder geheilt. Das sind letztlich die Wunder, die wir sehen, und über das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Hinblick auch auf das ewige Leben von Hazrat Isa, weil viele glauben, dass er im Himmel lebendig warten würde, sagt er, dass die Propheten Gottes, die herausragend sind, im Himmel ein neues Leben beginnen. Und dass das Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ewig ist und nicht von jemand anderem. Diesbezüglich gibt es auch ein Hadith, dass Allah den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht gestorben in dem Grab verweilen lassen wird, sondern ihm ein neues Leben einhauchen wird im Jenseits. Die Bedeutung dieses Hadithes ist, dass ich innerhalb von 40 Tagen, sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in diesem Hadith, dass er nach 40 Tagen im Grab lebendig im Himmel wieder sein würde, aber kein Muslim glaubt daran, dass er wahrhaftig lebendig mit dem Körper dieser Erde im Himmel wartet. Was ist das Besondere, wenn Jesus a.s. im Himmel lebendig wartet? Auch in der Himmelfahrt, im Mi'raj des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehen wir die Bestätigung, dass Hazrat Musas Stellung gegenüber der Stellung von Hazrat Isa, also Jesus sallallahu alaihi wasallam, herausragender ist. Aber praktisch gesehen wird das nicht so vollbracht. Über die Schuhada, über die Märtyrer wird gesagt, erklärt sie nicht für tot, sie sind lebendig. Und sie sind lebendig im Himmel. Und das höchste, beste Leben daraus hat unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der Prophet Jesus a.s. ist zusammen mit Hazrat Yahya im Himmel, aber unser heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam empfängt jeden einzelnen seiner geliebten Diener zu sich im Himmel.
wo dann in ein Missverständnis ausgeräumt in dem Buch der verheißene Messias erklärt, dass wir den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als solches wiederfinden, dass unser geliebter, vollkommener Gott von uns angebetet wird, von jedem einzelnen Partikel der Schöpfung angebetet wird. Nichts ist außerhalb seines Wissens oder seines Bewusstseins oder seiner Schöpfung. Und tausende Durud und tausendfach Frieden und Salam auf den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den wir diesen lebendigen Gott gefunden haben und der durch seine Persönlichkeit das größte Zeichen für diesen lebendigen Gott uns gebracht hat und der uns diesen glanzvollen Blick zu Allah ermöglicht. Durch ihn haben wir einen Gott erfahren, der durch seine vollkommene Macht alles erschaffen hat. Wie allmächtig ist er, ohne den nichts erschaffen wurde, ohne den nichts existieren kann. Unser Gott ist von außergewöhnlicher Schönheit, von außergewöhnlicher Barmherzigkeit. Außer ihm ist niemand anderes göttlich. Der verheißene Messias, Islam, sagt auch, dass all das, was ich erhalten habe, nur durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekommen habe. Er schreibt dazu, die Übersetzung aus dem Arabischen: Mein Erfolg kommt von meinem Herrn. Ich preise ihn und sage Durud auf den arabischen Propheten, durch den all diese Barmherzigkeit und Gnade mir zuteil wurde. Und er hat meinen Samen gedeihen lassen und größer werden lassen. All das, was ich bekommen habe, habe ich nur von Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bekommen. In diesem Bezug sagt der verheißene Messias, so wie Allah mit Hazrat Ibrahim und Hazrat Ishaq und Hazrat Ismail gesprochen hat, mit Yusuf und Musa und Jakub und mit dem Messias Ibn Maryam und dann am herausragendsten mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam kommuniziert hat. Er hat genau in dieser Folge hat Allah mir auch zuteil werden lassen und mir die Stellung gewährt, dass er mit mir spricht, aber nur weil ich den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefolgt bin. Hätte ich ihm nicht gefolgt, wären meine Taten so groß wie alle Berge dieser Welt zusammen, hätte ich Allah nicht so nah erfahren. Diese Stellung, dass Allah mit mir spricht und meine Gebete erhört, hätte ich nie erlangt. Außer ihm sind alle Formen von Prophetentum geschlossen. Und kein früherer Prophet kann wiederkommen. Das ist aus dem Buch Tajalliyat Ilahiyya. In der Lobpreisung Gottes und dem Durud auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt der verheißene Messias: O Allah, tausend Dank dir, dass du dein Buch uns geschickt hast und alle Fehler aus unserem Verstand genommen hast und durch das Durud, das du uns lehrtest, einem ganzen Volk, einer ganzen Gefolgschaft die wahre Lehre gezeigt hattest.
Das ist derjenige, der die Menschen, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist derjenige, der die Menschen vom Götzendienst und von Monstern entfernt hat. Er ist derjenige, der den Toten das Leben eingehaucht hat, der für seine Gefolgschaft die ganzen Probleme auf sich genommen hat. Das ist derjenige, der uns aus dem Maul des Todes herausgeholt hat, aus dem Untergang herausgeholt hat. Der den Glanz und die Majestät Allahs uns gezeigt hat und der herausragend ist und jedes Volk von allen Schwächen befreit hat. Entsprechend der Anordnung des entsprechend des Befehls von Allah ist das Durud auf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine Pflicht eines jeden Muslims. Ohne das kann die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht entflammen, die letztlich notwendig ist für einen rechtgeleiteten Mu'min. Und kein Gebet kann erhört werden ohne diese Worte. Ohne dass darin Durud enthalten ist. Wir müssen uns das aber vor Augen führen, dass unser Ziel oder unser wahres Ziel was wir durch das Durud erreichen möchten, durch das Durud Sharif erreichen möchten, ist die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die wir in uns entflammen lassen müssen. Der verheißene Messias a.s. erklärt, es ist notwendig, Durud Sharif dermaßen intensiv zu lesen und zu wiederholen, dass Allah seine Barakat, seine Gnade über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam weiter intensiviert und ihn zu einer Quelle für die Barmherzigkeit auf der ganzen Welt macht. Und dies soll als Gebet aus der Tiefe des Herzens kommen, so wie jeder Einzelne für sich ein Gebet erfleht. Am besten noch stärker, noch intensiver als Gebet aussprechen, das Durud. Mit mehr Inbrünstigkeit und Selbstlosigkeit soll dieses Durud gesprochen werden. Nicht mit der Vorstellung, ich werde diese und jene spirituelle Stellung erlangen, indem ich das so und so oft rezitiere. Nein, nur dafür, dass die Schönheit und der Glanz der Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in der ganzen Welt heute sichtbar wird. Und kein anderer Wunsch soll größer sein als der Wunsch, dass dies dermaßen geschehe, sagt der verheißene Messias a.s. Sprechen Sie das Durud Sharif sehr häufig und erwarten Sie von dem Propheten, darin darf keine Künstlichkeit sein. Es soll eine wahre Form von Freundschaft und Liebe dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegenüber sein. Dass wir die persönliche Liebe zeigt sich dadurch, dass ein Mensch nicht, dass dieses Rezitieren nicht abebbt, dass der Mensch nicht schwächer wird in seiner Liebe, sondern immer stärker.
In einer Versammlung hat der falsche Messias auch gesagt, dass ich durch das Durud Sharif ein Licht sehe, was den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erreicht. Dieses Licht tritt ein in die Brust des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Himmel und es entfaltet sich von dort und erreicht wieder alle rechtgeleiteten Menschen auf der ganzen Welt. Was ist das Durud Sharif? Es ist die Bewegung und das in Bewegung setzen des Tones des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, durch den alle rechtgeleiteten Menschen wieder Leben erfahren, eine spirituelle Belebung erfahren können. In einem Brief schreibt der heilige Messias, es geht darum, wie oft das Durud gesprochen werden soll. Durud Sharif ist besser, wenn es in den Worten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ausgesprochen wurde. Genau in dem Wortlaut, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam es gesprochen hatte. Es ist Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Von allen Durud Sharifs ist dieses Durud Sharif herausragend und eine Anzahl ist nicht verpflichtend. Es soll mit Ernsthaftigkeit, Standhaftigkeit und religiöser Hingabe vorgetragen werden. Und dass man in dem Herzen eine Inbrünstigkeit und Tiefe wiederfindet, die letztlich darin vorausgesetzt wird, um dieses Gebet erhört zu bekommen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bedarf keines Gebetes. Allerdings wissen wir, dass derjenige, der aus persönlicher Liebe jemandem was Gutes wünscht, vereinigt er sich mit seiner Botschaft. Er wird ein Teil dieser Liebe. Und weil der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam endlos gesegnet ist von Allah selbst, können diejenigen, die dieses Gebet erflehen, teilhaben von diesem Glanz und der majestätischen Kraft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die er durch Allah bekommen hat. Aber immer nur in dem Maße, wie derjenige Einzelne auch seinen Eifer in dieses Gebet hineinlegt. So sagt, ich habe in all diesen Worten hier nur benutzt, all diese Worte, die ich präsentiert habe von dem falschen Messias, darin finden wir nur die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ohne Zweifel ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die beste, das herausragendste Geschöpf und von den Anführern der höchste. Dass er wie ein Stellvertreter Gottes ist und nur durch ihn eine Erlösung möglich ist.
Ohne Zweifel bin ich belebt worden durch das Leben, was mir eingehaucht wurde durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O mein Herr, ich bin gekommen ganz schwach vor deinem Tor und das Volk hat mich zum Kafir erklärt. Blicke auf mich mit Barmherzigkeit, ich bin ein Diener von dir. Mein Körper möchte zu dir fliegen, hätte ich doch bloß die Kraft auch zu fliegen. Das sind einige Verse aus dem Qasida. Mögen wir in der Lage versetzt werden von Allah, dass wir die Stellung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkennen können. Also zum Schluss möchte ich auch darum bitten, dass wir alle für die Umma des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam beten, ungeachtet dessen, was sie von uns halten. Ungeachtet dessen, wie sie über uns denken. Deswegen ist es unsere Pflicht, dass wir für die Umma heute beten. In den meisten muslimischen Ländern sehen wir heute verschiedene Schwierigkeiten. Interne Probleme haben sie so weit zerrüttet, dass sie auseinanderfallen können. Möge Allah es ermöglichen, dass sie aus diesem Dilemma herauskommen. Deren Politiker haben keine Gottesfurcht und auch die Bevölkerung lässt sich von falschen Führern leiten und präsentiert ihre Loyalität ihrem jeweiligen Land gegenüber in einer falschen Art und Weise, was niemandem dienlich ist. Möge Allah sie mit Gerechtigkeit und der Liebe zum Land, möge Allah ihnen Gerechtigkeit und Liebe zum Land ermöglichen. Ansonsten sehen wir, dass sehr große Probleme vor uns bevorstehen. Wenn das so weitergeht, dann werden in einigen Ländern wird dort Anarchie einkehren. Es ist notwendig, dass wir dafür besonders beten. Die falschen Tanzims und Gruppierungen, die sich im Namen des Islam formiert haben, möge Allah die Umma vor dem Unheil dieser Gruppierungen befreien, weil sie für die ganze Welt zu einer Gefahr geworden sind, weil sie das schöne Bild des Islam schlechter präsentieren möchten. Und unsere Bestrebungen als Gemeinde sind ausschließlich, dass wir die schöne Botschaft des Islam präsentieren und wo wir versuchen, das schöne Bild des Islam zu präsentieren, stellen sie sich uns entgegen und präsentieren ein schlechtes Bild des Islam. Möge Allah uns vor deren Wirkung bewahren. Möge Allah uns auch in unserer Erkennung unserer Verantwortung erhöhen. Heute möchten wir auch hier 2 Janazas beten. Eins ist Janaza Hazel von Ahsanullah Sahib aus Karachi. Er ist am 19. Januar im Alter von 57 Jahren durch Krebs gestorben. Er ist ein Enkel eines Sahabi des verheißenen Messias, al-Islam. Er hat den Glauben über
die Welt gestellt, hat außergewöhnlich seinen Eltern gedient, hat mit seinen Kindern und seiner Frau ein besonders liebevolles Verhältnis gehabt. Möge Allah seine Stellung erhöhen und auch seine Kinder, die jetzt in Pakistan sind, äh, auch beschützen. Seit 10, 12 Jahren war er schon in England ansässig. Vor 3, 4 Jahren bereits war er asylberechtigt anerkannt und hat hier die Möglichkeit gehabt, in den Moscheen auch der Jamaat zu dienen. Unter den Hinterbliebenen sind 6 Töchter und ein Sohn, möge Allah sie alle beschützen. Das andere Janaza ist ein Janaza Reif von Ajmi Sahib, der ist der ältere Bruder von Ikrma Ajmi Sahib. Er hatte vor 10 Jahren einen Leberkrebs gehabt, aber obwohl die Ärzte bereits damals sagten, er würde in wenigen Monaten ableben, hat er es 10 Jahre durchgehalten. Er ist am 9. Januar, als er allein zu Hause war, hat er seine Tochter darum gebeten, ihn allein zu lassen, er möchte beten. Als er sich nach dem Gebet ganz alleine wieder ins Bett gelegt hatte, hat seine Tochter bemerkt, dass er dass er bereits gestorben war, als sie ihn wiederfand. Er hat in dem Programm Hiwarul Mubashir und in anderen Programmen, was die Übersetzung der Khutbah Jumas anging und andere Dinge, hat er nachgeprüft. Er hat 2 Töchter, einen Sohn, die er hinterlässt. Sein Sohn ist am Tag der Ernennung von dem 5. Kalifen zum Kalifen geboren worden. Über Hani Sahib sagen alle, dass Mustafa Sabit Sahib, dass der Gestorbene nie Schwierigkeiten empfand. Beide waren sehr krank gewesen, aber trotz der Krankheit haben sie sehr viel gearbeitet. Der Verstorbene hat die Übersetzung der Bücher des Weißen Messias und die Übersetzung der Khutbah Jumas nachkontrolliert. Sein letztes Schreiben war bezüglich der Jamia Ahmadiyya England, als Hazur die Rede vor den Studenten der Jamia Ahmadiyya in England gehalten hatte, wurde diese anschließend ins Arabische übersetzt und diesbezüglich hat er den Hazur angeschrieben gehabt. Deshalb sagt, dass er herausragend darin war, gute Taten zu vollbringen. Jede Übersetzung eines Khutbas hat ihn erreicht und wenn man ihn nicht darauf angesprochen hatte, hatte er bereits zurück sich gemeldet und gefragt, warum er die Übersetzung nicht bekommen hat. Manchmal hat er dem Arabisch Desk mitgeteilt, ich bin sehr krank, bitte schicken Sie mir meine Arbeit nach Hause. Das empfand er wie Medizin für sich. Er hat auch gesagt, wenn ich über meine Krankheit schreibe, dann schreibe ich nur, damit Sie Dua machen und nicht, dass Sie aufhören, mir meine Aufgaben zu geben. Er hatte außergewöhnliche Liebe zum Khilafat.
und hat in dem Arabisch Desk außergewöhnlich mitgearbeitet. Er hat seinen Kindern außergewöhnliche Liebe beigebracht. Seine ältere Tochter hat auch Urdu, Nazms und Gedichte des Weißen Messias auswendig gelernt, um sie auf Jalsas und an anderen Situationen vorzutragen. Bis zum Ende seines Lebens hat er ohne Schwäche zu zeigen, ohne zurückzutreten, außergewöhnlich gearbeitet. Als über seine Kinder gesprochen wurde, hat er gesagt, Allah wird meine Kinder nicht untergehen lassen. Möge Allah seine guten Absichten, die er mit seinen Kindern hatte, erfüllen. Und möge Allah in der arabischen Welt noch mehr solche Unterstützer des Khilafats der Jamaat. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر